Pardon the interruption, meine liebe Freund. The episode will start in 1 minute, more or less. Nu, you love the big book of 15-minute Yiddish, more or less, so much that we had to come back with another season and a brand new book. This time, your 15-minute Yiddish Freund have written 15 original short stories just for Yiddish learners like you. We call it 15-minute Yiddish Meiselech, more or less, and you can only get it here. Go ahead, take a minute and write that down. National Yiddish Theatre Folksbiene needs your help to keep producing the free online programming that you have come to know and love. To show our appreciation for your tax-deductible support, we want to thank you with the following gifts. For donations of $54 and up, you'll get a digital version of the new book 15-Minute Yiddish Meiselech with all 15 stories from Season 5. The book includes a glossary of all the words from all 5 seasons, English to Yiddish, Yiddish to English, and the whole book is both in Yiddish letters and transliteration. All that, plus more 15-second funnies. For donations of $90 and up, you'll get the digital version of both 15-Minute Yiddish Meiselech and the big book of 15-Minute Yiddish. For donations of $180 and up, you'll get a print edition of 15-Minute Yiddish Meiselech autographed by all of us, as well as the digital version. And for donations of $300 and up, you'll get both books autographed along with the digital versions. Better than a tote bag, no? Murray, darling, vergesst nicht zu sagen, wir seien sehr, sehr dankbar für eure Breitherzigkeit. Wir seien sehr, sehr, sehr dankbar für eure Breitherzigkeit. Gut? Ausgezeichnet, darling. Mua. Nun, weiter. Shalom Aleichem, meine liebe Freund. Ich heiße Motl Didner und das ist 15-Minute Yiddish Meiselech. Mehr weniger. Eine Präsentation von dem National Yiddish Theatre Folksbiene. Die Studenten haben schon graduiert und sie haben geschaffen einen Lehenkreis. Jede Woche wollen wir lehen in der Meise und lernen sich neue Wörter. Und ihr seid eingeladen mitzulehnen. Wer wird lehnen heint? Lass mich schon chappen den Namen. Chap! Jascha Koyerskat, ich hab stark lieb gehabt dein wissenschaftliche Fantastik auf Jiddisch. Das ist gewesen sehr schäferisch. Schäferisch means creative. Nu, was wirst du lernen für uns heint? Heint will ich lernen am Meisele wegen Pipernotters. Oh, Tage interessant. Der Pipernotter is a dragon. The Pipernotters in the plural. No, before we get started, just a quick reminder that if you have missed any of our past episodes, daigen nicht, you can view them all online at nytf.org. Und jetzt wollen wir hören Scott's Meisele zweimal. Das erste Mal könnt ihr oder mitlehnen oder bloß zuhören sich zu. Wir wollen reden wegen die neuen Wörter und danach lernen noch einmal mit einer Übersetzung auf Englisch. Scott? Kiemat alle menschliche Kulturen haben Legendes wegen Pipernotters. Seltene Bries, was wohnen allein in der Heil, öfter unter Vulkan. In europäischer Mythologie ist ein Pipernotter ein schrecklicher Versehnisch, was bläst Feuer und macht Chorev ganze Dörfer voll mit Menschen und Chayes. Und es ist die Pflicht von der heldischen Ritter zu der Hargenen dem Pipernotter und raten das Königreich. In afrikaner Mythologie ist ein Pipernotter etwas wie ein riesiger Schlamm, was habt das Regenwasser
also wie Menschen sollen nicht haben, kein Gerettnis und leiden von Durst und Hunger. In australischer Mythologie ist ein Pippernotter euch wie ein riesiger Schlang, was halt die Macht von Leben und Tod über Menschen. Sie wohnen in einem Teich oder an Osere. Und als man sieht Regenbogen, soll das sein der Pippernotter, was flieht von Wasser zu Wasser. In asiatischer Mythologie wohnen das Roh von die Pippernotters euch in Wasser und sie seien ein Symbol von Chochme, Macht, Reichkeit und Masel. Der Pfarr ist ein Pippernotter-Tanz, eine wichtige Messäure von der Levone Neujahr Simche. Und in Sofen und Durm Amerikaner Mythologie ist ein Pippernotter eine Brie, was kann sein wie ein Vogel oder eine Katz oder ein Schlan und viele etwas eine Mischung von etlichen Chayes. Und der Pippernotter kann sein gut, schlecht oder etwas inmitten. Aber was soll der Begriff von einer Pippernotter sein in der jiddischen Mythologie? Es seien etliche mythologische Bries, was seien etwas wie Pippernotters in Tanach mit verschiedenen Namen. Schlangen, was fliehen oder feierdige Schlangen und Versehenischen, was wohnen in dem Jam, le Moschel der Leviosen. Das Wort Pippernotter kommt von altdeutschen Wörtern, was meinen a Wasserschlang. Das ist sehr ähnlich zu dem Begriff von dem Leviosen oder die Pippernotters in Asien und Australien. In anderen europäischen Sprachen klingt das Wort kimat dasselbe. Dragon, Draka, Drago, Dracha, Dragua und so weiter. Nur bei jedem soll das haben einen Namen wie Pippernotter. Der Klang von dem Wort ist nicht so schrecklich. Dem ist gesagt, es ist mir ein bisschen komisch. Wenn ich höre das Wort Pippernotter, trachte ich nicht, oi Gewalt, jeden, ot kommt der Pippernotter, rate wird sich. Laut dem Wörterbuch kann Pippernotter euch meinen etwas, was ist narrisch und ausgetracht, also wie ein Bobemeise. Und der Ausdruck Bobemeise hat mit Jahren zurück nicht gehabt zu tun mit Bobes, nur mit dem Bovo-Buch. Man erzählt auf Jiddisch in dem Bovo-Buch wegen dem Ritter Bovo, was hat der hargete Pippernotter. Aber das ist ein englischer Meise, was man hat übergesetzt in etliche Sprachen und nicht mamisch ein jiddischer Meise. Der jiddische Schreiber Mendele Moiches-Forum hat geschrieben in seinem Roman Meises Benjamin Hashlishi, das heißt Benjamin der Dritte auf Hebräisch, als Benjamin hat sich getroffen mit Pippernotters, beschaß sein Messias suchen nach dem verlorenen Shevet. Im Spaß sagt Benjamin, als hat starker Meure für sein Weib wie für die Pippernotters. Efter es Simen, als sie seien nicht punktversehenischen. Das ist alles, was ich habe gefunden wegen Pippernotters in jiddischer Mythologie. Efter will ich allein proben zu schreiben einen ganzen Roman wegen Pippernotters von einem jiddischen Guckwinkel. Ich meine, als die Pippernotters sollen sein sehr alt, tausende Jahre, und sie haben gesehen, was Menschen haben getan zu der Erde. Die Bämer, die Chayes, Milchomes zwischen sich und so weiter. Der Pfarr behalten sie sehr, sehr weit von Menschen. Ein Tag, jeden auf ein Messias, also wie Benjamin, treffen sich mit die Pippernotters. Die Pippernotters können nicht reden Jiddisch und die Jiden können nicht reden Pippernottisch, aber sie können sich verstehen, bloß durch Trachten.
Die Jiden seinen Masken, als die Pippernoters wollten gewinnen in a Sekunde, wenn die Menschen wollten gewusst wegen sie. Die Menschen wollten gewollt machen Geschäften, bringen Touristen zu sehen die Pippernoters und bauen Hotellen, Matonekromen und a Fliehplatz auf seiner Insel. Die Jiden nehmen a Schwur, als sie wollen keinem nicht erzählen wegen die Pippernoters, bis Menschen wollen sich lernen zu haben derech Eretz für die andere Bries auf der Welt. Oder etwas so eins. Jascha Koyachskat. Efter ist das mehr wie ein Essay wie ein Meisele, aber ich habe es stark lieb gehabt und ich habe Sach gelernt. Und ich will kaufen die erste Kopie von deinem Roman, wenn du wirst es schreiben. A Dank. Nu, neue Wörter. Kimat means almost. Die Legende means what it sounds like, die Legendes in the plural. Selten means rare or seldom. Die Heil is a cave, die Heilen in the plural. Der Vulkan is a volcano, just like it sounds, plural, die Vulkanen. Die Mythologia also means what it sounds like, die Mythologias in the plural. Das Phaseianisch is a monster, die Phaseianischen in the plural. Der Ritter is a knight, plural, die Ritters. Like the actor, John Ritter? Yes, I suppose he had an ancestor who was a knight. Like the actor Ted Knight? Yes, him too, probably. Motl, meg ich sag no Wort wegen dem? Adarabe. A Dank. Der Ritter is rooted in the word reiter, a rider, presumably of a horse, which would be related to the French word for a knight, chevalier. Like the actor Maurice Chevalier? Well, yes, I suppose so, but if sie nightingale could sing like you, they'd sing much sweeter than they do. May I please continue? Adorable. A Dank. Chevalier is literally a horseman. Now, the English word knight is related to the Yiddish word knecht, a slave, as a knight was also a bound servant to a nobleman. A Dank, Professor. Take interessant. Nu, weiter. Leiden is a regular verb in the present tense, meaning to suffer. It's semi-regular in the past tense. Note that there is a vowel shift. Haben gelitten. Der Symbol means what it sounds like, die Symbolen in the plural. We've already learned that der Chochem is a wise person. The related die Chochmeh means wisdom. Die Chochmes in the plural. Die Reichkeit means wealth or riches, and the stem is the adjective reich, which is related to the English word rich. Die Mischung is a mixture, plural, die Mischungen. Der Begriff is a concept, die Begriffen in the plural. Der Leviosin is a sea monster that is referred to in the Tanakh. If you know the song Asurinu, famously recorded by Theodore Bickel, when Mashiach comes, we will all have a great feast. And what will we eat at this great feast? Der Leviosin. Eating a sea monster? Feh! I'll just have the kugel. Ähnlich means similar. Der Klang is a sound. Plural, die Klangen. Trachten is a regular verb meaning to think. This word has come up before, but it hasn't gone into our official vocabulary. We have a few separate verbs in Yiddish meaning to think. Meinen is to think in the sense of to have an opinion. Dachten sich is having a thought occur to you. Trachten is to think in the sense of processing a thought or the activity of thinking. This is a regular verb in the past tense. Haben getracht. Der Ausdruck is an expression, not as in a facial expression, but as in a phrase. Die Ausdrucken in the plural. Der Bovobuch, as Scott told us, is the origin of the term
Bobbemeise. It's a translation of the Middle English novel Sir Bevis of Hampton. It was translated into many languages, rendered as bevois in French, buovo in Italian, and it eventually made its way into Yiddish as bovo. It was a fantasy story of a knight's adventures, and indeed he did conquer a dragon in battle. To Jews, these stories were too fantastic to believe, and so when presented with a silly, unbelievable story, it was dismissed as a bovo meise. And over time, as the actual bovo meises were no longer circulated, it became bobbe meises. Der Roman is a novel, as in a book or a fictional story. Die Romanen in the plural. Like a romance novel, darling? Actually, yes. The word roman comes to Yiddish from French. It was originally used to describe a book that was translated from Latin, the language of Rome, into French. The word roman stuck, and it was eventually used for books that were not originally written in Latin, like the Bovo Buch, which was originally written in Old English. Most of these stories were about knights in shining armor and their amorous adventures with damsels in distress, and so the words romance and romantic mean like the stories in those books. Well, you learn something new every day. Halavai. You've heard me say the word punkt before, but it never made its way into our official vocabulary. It means exactly, or precisely. Oh, hell no. It's verb time. Today's verb is proven. This is a regular verb meaning to try or to attempt. Let's take a look. Ich proef. Du proefst. Sie, es proeft. Wir proeven. Ihr proeft. Zij proeven. Alle zusammen. Ich proef. Du proefst. Sie, es proeft. Wir proeven. Ihr proeft. Zij proeven. Sehr, sehr gut. Proeven is also a regular verb in the past tense. Ich hab geproeft. Der Guckwinkel means a point of view, and it's a lot of fun to say. Let's all try it. Guckwinkel. Der Tourist is a tourist, just like it sounds. Die Touristen in the plural. And die Schwue is an oath. Die Schwues in the plural. Oh, like the holiday Shavuos? Ah, sehr gute Frage. Schwue, spelled without the hay, is Lashon Kodesh for a week. The plural, die Schwues, is spelled identically to Shavuos, meaning oaths. The name of the holiday refers to the fact that it comes 7 weeks after the second day of Pesach, and it commemorates the delivery of the Ten Commandments 7 weeks after the Exodus from Egypt. Nu, das ist es. Let's listen to Scott's story again. This time we'll include an English translation. If you need more time to read, you can pause the video at any time. Kimat alle menschliche Kulturen haben Legendes wegen Pippernotters. Seltene Bries, was wohnen allein in a Heil, Efscher unter Vulkan. In europäischer Mythologie is a Pippernotter a schrecklicher Versehnisch, was bloßt Feier und macht Chorev ganze Dörfer voll mit Menschen und Chayes. Und es ist die Pflicht von der heldischen Ritter zu der Hargenen dem Pippernotter und raten das Königreich. In Afrikaner Mythologie is a Pippernotter etwas wie ein riesiger Schlan, was habt das Regenwasser, also wie Menschen sollen nicht haben, kein Gerettenisch und leiden von Durst und Hunger. In australischer Mythologie is a Pippernotter euch wie ein riesiger Schlan, was halt die Macht von Leben und Tod über Menschen. Sie wohnen in a Teich oder an Osere.
Und als man sieht Regenbogen, soll das sein der Pippernotter, was flieht von Wasser zu Wasser. In asiatischer Mythologie wohnen das Rauf von die Pippernotters euch in Wasser und sie seien ein Symbol von Chochme, Macht, Reichkeit und Masel. Der Fahr ist ein Pippernotter-Tanz, eine wichtige Messäure von der Levone Neujahr Simche. Und in Sofen und Durm Amerikaner Mythologie ist ein Pippernotter ein Brie, was kann sein wie ein Vogel oder eine Katz oder eine Schlange und viele etwas eine Mischung von etlichen Chayes. Und der Pippernotter kann sein gut, schlecht oder etwas inmitten. Aber was soll der Begriff von einer Pippernotter sein in der jiddischen Mythologie? Es seien etliche mythologische Bries, was seien etwas wie Pippernotters in Tanach mit verschiedenen Namen. Schlangen, was fliehen oder feierliche Schlangen und Versehenischen, was wohnen in dem Jam, le Moschel der Leviosen. Das Wort Pippernotter kommt von altdeutschen Wörtern, was meinen a Wasserschlang. Das ist sehr ähnlich zu dem Begriff von dem Leviosen oder die Pippernotters in Asien und Australien. In anderen europäischen Sprachen klingt das Wort kimat dasselbe. Dragon, Draka, Drago, Dracha, Dragua und so weiter. Nur bei jedem soll das haben einen Namen wie Pippernotter. Der Klang von dem Wort ist nicht so schrecklich. Dem ist gesagt, es ist mir ein bisschen komisch. Wenn ich höre das Wort Pippernotter, trachte ich nicht, oi Gewalt, jeden, ot kommt der Pippernotter, rate wird sich. Laut dem Wörterbuch kann Pippernotter euch meinen etwas, was ist narrisch und ausgetracht, also wie ein Bobemeise. Und der Ausdruck Bobemeise hat mit Jahren zurück nicht gehabt zu tun mit Bobes, nur mit dem Bovo-Buch. Man erzählt auf Jiddisch in dem Bovo-Buch wegen dem Ritter Bovo, was hat der hargete Pippernotter. Aber das ist ein englischer Meise, was man hat übergesetzt in etliche Sprachen und nicht mamisch ein jiddischer Meise. Der jiddische Schreiber Mendele Moiches-Forum hat geschrieben in seinem Roman Meises Benjamin Hashlishi, das heißt Benjamin der Dritte auf Hebräisch, als Benjamin hat sich getroffen mit Pippernotters, beschaß sein Messias suchen nach dem verlorenen Shevet. In Spaß sagt Benjamin, als hat starker Meure für sein Weib wie für die Pippernotters. Äfschere Simen, als seien nicht punktversehenischen. Das ist alles, was ich hab gefunden wegen Pippernotters in jiddischer Mythologie. Äfscher will ich allein proben zu schreiben einen ganzen Roman wegen Pippernotters von einem jiddischen Guckwinkel. Ich mein, als die Pippernotters sollen sein sehr alt, tausende Jahre, und sie haben gesehen, was Menschen haben getan zu der Erde. Die Bämer, die Chayes, Milchomes zwischen sich und so weiter. Der Fahr behalten sie sehr, sehr weit von Menschen. Ein Tag, jeden auf eine See, also wie Benjamin, treffen sich mit die Pippernotters. Die Pippernotters können nicht reden Jiddisch und die Jiden können nicht reden Pippernottisch, aber sie können sich verstehen, bloß durch Trachten. Die Jiden seien Masken, als die Pippernotters wollten gewinnen als Sekunde, wenn die Menschen wollten gewusst wegen sie. Die Menschen wollten gewollt machen Geschäften, bringen Touristen zu sehen die Pippernotters und bauen Hotellen, Matone krommen und ein Fliehplatz auf der Insel.
Die Jiden nehmen a Schwur, als sie wollen keinem nicht erzählen wegen die Pippernoters, bis Menschen wollen sich lernen zu haben derech Eretz für die andere Bries auf der Welt. Oder etwas so eins. Yasha koyach Scott. Lo mehr im Patchen Bravo. A dank euch alle. Kommt zurück in eine Woche rum, wollen wir noch einmal drehen dem Nomenchapper und lehnen zusammen auf 15 Minute Meisele. Derweil seid gesund alle.